Leitung. Die ist sogar in Deutsch. Hier, guck mal. Und hier ist das Ei. Guck mal, so klein ist das. Ich nehme es mal raus. Ich hätte es nicht gedacht. Ich dachte, das ist so handflächengroß. Aber nein, es ist winzig. Guck mal hier. So klein ist das Teil. Warte mal, ich mach's mal auf meine Hand. Und ich habe wirklich eine sehr kleine Hand. Da, schau mal. Das ist es schon. So, und jetzt fragst du dich sicherlich, was sollst du damit? Dein Handy kann das ja auch alles. Das möchte ich nicht bezweifeln, das Handy kann es auch. Aber warum eigentlich immer ein Handy beiseite legen oder an die Seite legen? Vor allem bei Kindern, ja, das wollen wir ja möglichst vermeiden. Und dafür ist so ein Teil doch ganz super. Das kannst du ganz einfach über ein USB-C laden. Und hier sind, soweit ich es richtig gelesen habe, 16 Klänge drauf. Ja, so Einschlafklänge, das kennen wir so. Ich denke mal so Meeresrauschen, Regen und so weiter. Und du kannst es wohl in 32 Stufen lauter und leiser stellen. Ist auch super. Du kannst eben genau deine passende Lautstärke für dich finden. Wenn du dich jetzt fragst, wie das Ding jetzt endlich funktioniert, du musst hier nichts mit Bluetooth verbinden. Das ist komplett autark vom Handy. Du hast hier unten einfach Tasten. Hier die An- und Aus-Taste. Hier ist eine Timer-Taste. Du hast hier 30, 60, 90 Minuten. Und hier hast du lauter und leiser. Also einfacher geht's schon gar nicht. Ja, und damit möchte ich das Ding jetzt mal anschalten. Ich schaue mal, ob es vorgeladen ist. Ich habe es jetzt nicht aufgeladen, habe es auch noch nie ausprobiert. Also, an. Ui, es zwitschert. Ist schön, oder? So, jetzt kann man, 30 Minuten ist voreingestellt, das leuchtet dann hier schon. Und wenn du hier oben drauf drückst, veränderst du die Zeit. Du kannst auch, wenn alle aus sind, hast du natürlich dauerhaft das Spiel. Aber beim Einschlafen sollte das schon irgendwann ausgehen. So, was haben wir denn? Lautstärke. Mal gucken, wie leise. Moment. Ich halte es mal hier ans Mikro ran. Also es geht sehr leise tatsächlich. Jetzt mal laut. Ne? Ach so, laut kann ich nicht draufhalten. Da muss ich tippen tatsächlich. Ah, jetzt kam der Quittungston. Das heißt, ich bin im lautesten. Ja. So, jetzt haben wir noch zum Umschalten wahrscheinlich hier unten den Knopf da, den An- und Ausknopf, den nehme ich mal an, schalte ich um, da ist auch so ein kleiner Nippel. Damit schalte ich sicherlich die 16 Töne durch. Augenblick. Ja. Das ist schon schön. Grillenzirpen. Wasser, genau, Fluss. Regen. Noch mehr Regen. Aber genug schon. Feuer. Ah, guck mal. Das ist doch das richtige Lied für die Erwachsenen. Was war das? Achso. Verstehe. Autofahren? Das ist aber sehr starker Regen. Auto, tatsächlich ist auch mit dabei. Das finde ich spannend. Die verschiedenen Autotypen. Ja, da sind wir durch. Mehr ist es schon gar nicht. Ich finde das Teil wirklich toll. Also ich kann das wirklich oder möchte das auch wirklich sehr, sehr gerne empfehlen. Ja, wie gesagt, du lädst das einfach auf über die USB-Schnittstelle und dann war's das schon. Also als Einschlafhilfe, ja, als Traumei, sieht jetzt nicht so ein bisschen aus wie ein Ei, aber die Größe passt schon, finde ich das mega. Und damit gibt's hier einen Daumen hoch und eine klare Kaufempfehlung. Das ist wirklich eine super Sache. Das ist das kleine Dream Egg. Das habe ich vorhin bekommen. Ich finde es Wahnsinn. Ich habe es direkt ausprobiert. Es kommt ein bisschen vorgeladen. Ist nicht besonders groß, wie man sehen kann. Hat unten drunter 3 kleine Leuchten und einmal an und aus, plus minus, klar für die Lautstärke und oben eine Uhr für den Timer. Und USB-Anschluss hier außen, USB-C. Ich habe das Teil eben einmal durchprobiert und dachte mir, ich mache direkt ein Video, weil ich es so toll finde. Einmal an. Ups, nein, man muss länger drücken, Entschuldigung.
Und so kann man sich durch die verschiedenen voreingestellten Geräusche klicken. Die möchte ich euch mal zeigen. Von Vogelzwitscher zu Meeresrauschen, zu Zikaden, Wasser, Regen, noch mehr Regen, ein knisterndes Feuer. Das gefällt mir persönlich überhaupt nicht. Das auch, alles mehr so für Kinder. Ich denke, das sind Urwaldgeräusche. Oder, da war ich mir vorhin nicht sicher, vielleicht soll das auch eine Person sein, die atmet. Dann gibt es noch tatsächlich weißes Rauschen, so wie ich es mir vorstelle, wenn man früher keinen Sender am Fernseher hatte. Und das, finde ich, klingt wie ein fahrendes Auto oder ein LKW. Oder ein Bus. Und dann ist man wieder am Anfang. Ich finde das Teil super toll. Ich habe sehr leichten Schlaf und höre viele Geräusche. Manchmal bringen Oropax überhaupt nichts. Und ich freue mich schon darauf, dieses geniale Teil auszuprobieren. Viel besser als Kopfhörer. Und super Auswahl, vor allem hier mit 30, 60, 90 Minuten. Ich werde berichten.